Musik Knallrot das Gedicht gegen die Langeweile. Wir dichten für euch ein Gedicht, das heißt Langeweile gibt es nicht. Wir kennen sowas einfach nicht. Wer welches hat, kommt vors Gericht. Gegen Langeweile, was tust denn du? Die Geschäfte sind ja alle zu. Ich spiegel blinde Kuh. Ja, im Nu. Ich gönne mir noch ein bisschen Ruhe. Ich suche meine Turnschuhe. Ich tue so wie ein Kaka, du. Ich bin stur. Ich steche mir gerade ein Tattoo. Ich lade meinen Akku. Das war ein knallbuntes Langeweile-Gedicht. Damit ihr wisst, Langeweile gibt es nicht. Wir kennen sowas einfach nicht. Wer welche hat, kommt vor Gericht. Das war okay.